Ja, gleich 2 Minuten geben, gleich Unterzahl. Dritte Mann bei uns immer. Freitag, Milan, 2 Verteidiger. Die Scheiße wieder hinten rausholen! Okay. Ja. Fuck. Loppi im Hopp. 2 Verteidiger. Vorwärts, vorwärts und tief! Fuck! Zurück, zurück! Dritter Mann! Helfen, oder? Nicht so weiter anlegen! Zurück, zurück! Dritter Mann! Helfen, oder? Jawohl, Leute! Er war's denn! Das Auto runter! Und 2+2, Flitzschlägerei. Freitag, Milan, 2 Verteidiger. Was? Fuck! Auf geht's, Männer, rein! Was?
Ein Oppi! Ein Oppi! Wechseln. Ja, da muss ich drauf gehen, wenn ich da vorne bin. Wechseln. Super Vorcheck, Jungs, jawohl. Dann kommt der Oppi seine Reihe, ja. Das war Check auf freiem Feld. 12 kommt bitte, dann geht in die Kabine. Was, in Kabine? Jawohl. Hey, das war Check auf dem freien Feld. Da ist ins Tor gefahren, das war Check auf freiem Feld. Hinten, da. Wer ist wo? Max? Ja, dann bleib. Aufpassen hinten, Jungs, Batzen. Brenn auch letzter Mann da. Decke schwarz. Wechsel. Ah, gut, Utze, fix rein, was soll denn das jetzt?
Vier Mann vorne rein und die kontern unser Haus da. Jetzt ist ganz einfach, Scheiben tief und hinten 4, Jungs. Gut aus. Bleibt 4-3. Na, wart. Das gibt's doch nicht! Wieder am Bredok, 2 Verteidiger, Batzen Max.